Hallo und da sind wir wieder bei Let's Play Minecraft Adventure Map und ihr seht ihr auch, dass ich der zweite Teil Game vom Mine Ancient. Ja, ich glaube, ich tue sie gleich Let's Play ins Playlist, in einer Playlist gemacht, auch zu Let's Play Minecraft, nicht Adventure Map. Und ja, ich tue jetzt die zwei Map oder die dritten auch noch, die sind alle die gleich eigentlich, tue ich alle zusammen in einer Playlist, muss man sagen. Und ich glaube, wir fangen mal bei der Geschichte an. Wieder mal eine riesige Geschichte. Story, Akt 1, Ausbruch. Ich saß nun seit mehr als einem Monat im Gefängnis. Verantwortlich waren sie. Wollten mich hier drinne wartet auf meine Hinrichtung. Gatz mein... Aha, oh. Oh, ich muss glaub so, okay. Nochmal neu. Ich saß nun seit mehr als einem Monat im Gefängnis. Wartet auf meine Hinrichtung. Gatz mein einziger Freund im Moment, sei jeden Tag einmal vorbei. Vor einem Tag sagte er, er hole mich hier raus, und zwar in 10 Minuten. Ich war, wie ich hörte, in New York bei den ganz großen Chefs hier, wären angeblich Regierungsleute mit hohen Rängen, die für den Verrat an mir verantwortlich waren. Sie wollten mich hier drinnen frotten lassen, doch nicht mit mir. Ich würde erst ruhen, wenn sie alle tot wären. Oh mein Gott, ich glaube, ich muss mal pissen, aber Guts würde jeden Moment auftauchen. Ach, was soll's, beeile ich mich halt. Ich muss halt kurz pissen, in die Ecke hier. Ja, und wer geht da New York vorkommt? Ja, ich bin auch mal in New York mit meiner Family, ist echt geil gewesen, man hat so geile Hochhäuser wie da. Ja. Jeder zum Empfehlen. Fragt mal eure Eltern oder gehen mal allein, wenn ihr genug alt sind. Und ja, machen wir weiter. Regeln: nichts abbauen, nichts craften. Auf Peaceful spielen. Das machen wir doch mal kurz. Auf Peaceful. Oh, auf die Schilder hören. Ja. Mine Agent 1 gespielt haben. Ja. Viel Spaß beim zweiten Teil der Mine Agent Story bei Pascal and Felix YouTube Evil 1831996. Okay. Cheat-Programm lassen wir drinnen und schlafen ist unnötig. Toilet! Ah, jetzt kann ich da... Oh, fuck! Shit, shit, shit. Ah, ich glaube extra. Ah, okay. Ah, das ist echt geil. Das ist geil gemacht. Dann komm, sagte Guts. Dann komm, sagte Guts. Sie, shit, shit, shit. Oh. Wir liefen den Gang entlang. Die Treppe war zerstört und die Sirenen heulten. Ich glaube, ich gehe mal auf die andere Seite schauen. Halt, die Welt nicht da, nicht unentdeckt bleiben. Ich muss vergewaltigen. Vergewaltigen. Ich muss... Ich muss vergewaltigen. Ich muss... Ey, Alter. Okay. Bitte bring mir was zu essen. Bitte. Ich bin unschuldig. Aha. Okay, das ist jetzt ein bisschen grusig und ein bisschen asozial. Ja, also wir werden jetzt nicht länger drauf eingehen. Ah, das hat der Typ gesagt im Gefängnis. Okay. So. Gas sprang als erster und verschwand. Shit, wo lang jetzt? No. Der sinnlose Weg. Mittlere und schwerer Weg. Der leichte Weg. Ich glaube, wir gehen der leichte mal, hä? Und irgendwie, meines oder habe ich... Oder spielen wir da so tief? Ah, okay, wir spielen so tief. Und da unten ist sogar der Endsteg gesehen. Also, nicht gesehen, aber man sieht ja die Dinger, die aufquallen. Das sind ja die Dinger. Das ist vom Endsteg. Oh, geiles Bild, Alter. Uah. Hallo, Kollege, das ist glaube ich ein Gast, hä? Ja, ich glaube ein Gast. Ich weiß, es hat er nicht, also hat der Typ da nichts da, das ist einfach mein Texture Pack zu Fall und es spinnt die Licht. Oh shit. Shit! Shit! Oh du Kaker! Kack! Ja, das ist jetzt ein bisschen scheiße gelaufen, wenn man es so will sagen. Und ich hätte, glaube, gleich sollen schlafen. Weil ich habe keine Ahnung, wo jetzt spawnen muss. Dennis, das ist nicht wahr gewesen. Oh my God, ich glaube, dort hinten, ja, dort hinten, glaube ich. Und ich hoffe, dass ich wieder finde, wo wir spawnen müssen. Spawnen müssen. Das ist jetzt unklug von mir gewesen. Sehr unklug. Falscher. Oh Mann, ey. Ah, da. Ja, geschafft, gefunden wieder. Und dann gehen wir weiter wieder. Ach, Mann, scheiße, das schießt mir jetzt an. Ja, sorry für den kleinen Fail. Ich hätte jetzt echt nicht erwartet, Mann, dass man da sterben könnte. Aber ja. Leichter Weg steht sogar noch drauf, aber ja. Komisch, leichter Weg finde ich jetzt nicht unbedingt. Ich würde sagen, säckeln wir einfach mal da durch. Gehen wir mal da. Toll! Lava, sehr toll. Oh, das war aber knapp gewesen, Alter. Und jetzt können wir nicht mehr weiter. Schaffen wir das? Ich hab keinen Bock zum Sterben, das ist ja scheiße für euch. Zum Zuschauen. Ich glaube, wir müssen das jetzt wirklich mit G machen, weil das einfach zu viel Lava. Das ist auch ein kleiner Fail gewesen. Ich hab Bock zum da Waypoints installieren und ich hoffe, wir schaffen den Sprung einmal. Ach, die Sprünge habe ich so Probleme. Und das Bild ist geil. Aber wirklich sehr geil. Zepp, muss man lassen. Boah. Mann, Mann, Mann. Ja, nein, ich bin drauf gewesen, ich bin drauf gewesen. Also die Sprünge sind echt nicht scheiße. Oh. Und ich glaube nicht, wir müssen von dieser Seite kommen. Oh. Sind wir da falsch? Ups. Oh. Aha, okay. Ah, das ist geil gemacht. Ah, das sind die Wege, nur die kurzen Wege. Ah, sinnloser Weg, okay. Das hat gar kein, geht gar nicht her. Gehen wir mal eben zum mittleren schweren Weg. Aha, das ist der schwer, wo wir gegangen sind. Oh, kack. Das war auch ein kleiner Fail von mir. Und der ist schon recht anspruchsvoll. Ja, ist echt das mittler. Und dann ist er dort um die Ecke wieder einmal. Oder meint es noch? Ja, die ist, glaub ich, im Weg. Ne, ist sie nicht. Juhu! Tun wir kurz da ein bisschen sitzen. Und so. Bequem. Gehen wir weiter, Mann. Oi! Oh. Ah ja. Kein Bock zum Sterben. Ich kapiere das nicht. Alter! Wow! Shit! Gast stand vor dem Eingang. Lass komm! Los, komm, Schrier! Wir rannten den Weg entlang und die Sirenen hinter uns. Ein Schuss ertönte und etwas von der Straße sprang ab. Ganz schön. Guts drehte sich um und schoss zweimal, ein dumpfer Aufknall ertönte. Oh nein, eine Frau getötet. Nein. An ihr von daheim. Guts schrie: Los in die Büros. Ich rannte am Guts vorbei. Er blieb stehen und schoss weiter. Oh, danke. Die Treppe hoch. Und jetzt ganz flitzen wir doch schnell rauf. Wieder Tafel. Guts sagte: Shit, wo ist mein Schlüssel? Ich seufzte. Oh Mann, hat er oh Mann, ich glaube, ein Labyrinth. Guts schoss einmal in die Luft und die Leute schrien. Okay, nein, kein Labyrinth. Da ist nichts. Sorry, hab ich nicht wollen. Ah, da können wir nicht durch. Oh Mann, ist das mies. Da ist auch nichts. Okay, ja, fast wie ein Labyrinth. Wir müssen da unnötige Sachen suchen. Also wir müssen halt den Schlüssel finden. Und jetzt sieht es auch nicht so aus, als wenn wir... Ich ging zum Kühlschrank. Ich ging zum Kühlschrank und trank einen Schluck. Okay. So, warum nicht? Ich schlafe dann mal. Oh, es ist Nacht gewesen. Egal. Sind wir halt unnötig gewesen. Ja. Checkpoint. Ah, okay. Habe ich nicht gelesen. Hätte ich so vor sollen lesen, aber bin ich geschlafen. Ich bin eh geschlafen. Es ist da. Oh, rein, rein. Unnötiger Raum. Sehr schön, sehr schön. Da sind wir, glaube ich, schon gewesen, oder nicht? Ja, yeah, Bild. Egal. Ah, okay, so. Brauchen wir nicht mehr, brauchen wir nicht mehr, so. Ach, Alter, ich weiß nicht, wo wir gewesen sind. Da sind wir auch gewesen. Säckeln wir eine Runde wieder einmal. Ha? Da, was ist da? Leer, sagt der Gatz. Okay, ja, da hat der Gatz recht. Da. Ach, das ist wieder gleich. Mann, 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 das ist mies, das ist sehr mies. Da hinten steht etwas. Wir brauchen den Schlüssel an. Das ist die Tür, die wir offen machen. Und ich glaube, dort drinnen ist er da. Da, hier ist er. Glaube ich. Ein Mann Mann fiel mich an. Ich schlug ihn bewusstlos. Und ich glaube, wir müssen etwas auslösen, weil wir die Kiste nicht können nehmen. Ja. Ja, ich glaube, irgendwer müssen wir die betätigen, dass ein Stein oben dran weggeht. Oder ist ein Fail, glaube ich jetzt eher weniger. Security. Guts trat die Tür ein und schoss zwei Leute in den Kopf. Oh, ein Headshot! Headshot. Und jetzt komme ich echt nicht raus. Ah, da, da, da. Hä, aber irgendwie müssen wir doch einen Schalter betätigen können. Hä? Komisch, komisch. Cheat jetzt kurz. Ich bin ganz böse. Nein, will ich nicht, will ich nicht. Ich will jetzt, ganz schoss einmal in die Luft und die Leute schrien. Ah, das ist wieder am Anfang. Okay. Aber ich sehe da echt nichts, Alter. Da sind wir noch nicht gewesen, da. Nein, nicht da. Da sind wir noch nicht gewesen. Und hier ist auch nichts. Toll. Da sind wir auch drin. Und vielleicht ist da gleich noch etwas. Ah, irgendetwas muss doch da sein. So unnötig kann das ja nicht sein. Ups, Entschuldigung. Hätte er eh nicht gebraucht. Okay. Ich glaube, ich sage ein Fail von ihm. Ich glaube, es ist jetzt eher weniger, aber könnte natürlich schon sein. Oder sehen wir da noch ein Ding? Eine Pisten, irgendetwas, wo es verbessert. Ne, und es ist auch nichts drin. Sorry, dass ich da gecheatet habe. Ich echt gemeint, vielleicht hast du nicht nachdenkt. Egal, sorry. Oh mein Gott, ich habe echt keine Ahnung, wo das könnte sein, Mann. Oh, sorry, dass ich alles kaputt mache, Mann. Ich mache echt alles kaputt. Vielleicht da? Ne. Ist nicht, echt nicht einfach. Ist echt nicht einfach. Mann, ey. Aber irgendwo muss eine Kiste sein. Versteckt, glaube ich jetzt einmal. Ich glaube, versteckt. Ja, ich glaube, versteckt. Gott sagte: Shit, wo ist mein Schlüssel? Ich seufzte. Haben wir schon mal durchgelesen. Das ist alles nichts, Mann. Alles nichts. Und... Ah, sorry, das ist ein Hitzge, Mann. Hitzge, der auf... Der... Na, wie sagen wir auf Hochdeutsch? Keine Ahnung, ist mir auch egal. Oh, so. Und das macht jetzt echt keinen Bock, sorry, aber... Das macht echt keinen Bock. Mann, ey. Caker.